Im ewigen Eise Ein isländisches Märchen von Villa Maria Gelesen von Jasmin Stab Es war Christabend auf der ganzen Erde Und sein fröhlicher Glanz lag selbst auf Islands schneigen Halden Wohl strahlte kein Christbaum durch die Fenster der Gehöfte Die still und einsam über das Eiland verstreut liegen Aber des Nordlichts Silberglanz floss über seine Berge und Täler Dass die düsteren Lavafelder erklänzten Und des Ozeans graue Wogen hellschimmernd die zerklüfteten Ufer umbrandeten Am Fenster eines stattlichen Bauerngehöftes im Süden des Eilands Stand die schöne Inga Des reichen Björn einzig Kind Und blickte träumerisch hinaus in die helle Nacht Vater und Mutter und Gudrun, die alte Magd, waren am Mittag schon zur Feier der Christmette Nach der stundenfernen Kirche gewandert Inga aber hatte nicht mit ihnen gewollt Denn ihre Lieblingskuh, die sie selbst aufgezogen, war krank Und Sven, der treue Knecht, der seines Herrn Herde gehütet wie seinen Augapfel War vor wenigen Wochen gestorben Seine Stelle aber war noch nicht ersetzt Denn die wenig bevölkerte Insel hat minder noch als andere Länder Überfluss an treuem Gesinde So hatte Inga denn schweren Herzens dem festlichen Kirchgang entsagt Um ihren kranken Liebling nicht auf Stunden hinaus ohne Pflege zu lassen Soeben war sie im Stall gewesen Hatte frisches Heu in die Raufe gesteckt Den Spalt an der Türschwelle sorglich mit Moos verstopft Und war dann zurückgekehrt in den stattlichen Wohnraum Um sich die Stunden des Alleinseins zu kürzen So gut sie es vermochte Die Lampe mochte Inga nicht entzünden Denn ihr gelblicher Schein hätte das milde Licht gestört Das vom nördlichen Horizont in breiten Strahlen niederfließend Jedes Gerät in der Stube und die gewirkten Teppiche an den Wänden zauberisch verschönte So trat sie ans Fenster Und ihr Auge flog über die Rasenmauer Welche das Gehüft umschloss Gen Heglers Westen Wo um des Heglers dunkelragenden Gipfel das Nordlicht seine Silbernebel wob Leichtes Dampfgewölk wallte von seiner Spitze empor zum Winterhimmel Und Ingas Auge folgte dem träufelnden Zug So gewahrte sie nicht den seltsamen Wanderer Der vom Fuße des Berges her über den schneebedeckten Anger dem Gehöfte zuschritt Einen Augenblick stand er still Als er das schöne Mädchen so traumverloren am Fenster erblickte Dann bog er leise seitwärts Dass sein vorauskleidender Schatten ihn nicht verrate Und im nächsten Augenblick pochte es laut an des Hauses Tür Inga fuhr zusammen Ein Wanderer hier in dieser Einsamkeit Die auf Stunden ferne den Nachbar vom Nachbar trennt Aber in ihrer Brust schlug ein mutvoll nordisches Herz Im nächsten Augenblick schon war sie gefasst Öffnete das Schiebefensterchen und lugte forschend hinaus Seitwärts neben der Tür Mit der Hand auf dem Drücker Lehnte eine wundersame Gestalt So hohen, mächtigen Gliederbau hatte sie noch nie gesehen Solch tief niederwallendes, goldenes Gelock Und so machtvolle Augen noch nirgend erschaut Das Herz begann ihr laut zu pochen Aber sie drängte seinen Schlag mutig zurück Woher des Weges, Fremdling? Und zu wem begehrst du? Forschte sie Ihre Stimme zittern mit Gewalt beherrschend Zu Björn Dem stattlichsten Bauern im Südland Kam eine tiefe Stimme zurück Zu fragen, ob er mich Dingen mag An des Toten Sven stelle Aber wir kennen dich nicht Entgegnete Inga beherzte Aber ich kenne dich und die deinen lange schon Antwortete der hohe Mann Und schüttelte die wallenden Locken zurück in den Nacken Ich sah dich weinend hinter Svens Leiche gehen Und dachte Es müsse gut wohnen sein in einem Haus Wo dem Toten gesinnde Tränen nachfließen Inga bog sich weiter hinaus Den künftigen Hausgenossen zu prüfen Ehe sie Antwort gäbe Aber ihr Auge blickte sofort beruhigte War er auch anderer Art als all die Männer Welche sie bisher gesehen Zu scheuen brauchte er nicht den prüfenden Vergleich In diesen gewaltigen Gliedern lag es wie unsterbliche Kraft Und aus den großen blauen Augen Blitzte es so mutig und verlässlich Dass Ingas letzte Sorge schwand Komm herein Sagte sie mit dem Vertrauen eines unschuldigen Herzens Wohl kehren die meinen erst mit dem Frühlicht heim Von der Christmette Aber du sollst nicht die Nachtstunden draußen harren In Kälte und Hunger Komm herein Der Fremdling öffnete die Haustür Und trat in den Vorplatz Und ehe Inga sich noch erholt von ihrem schnellen Entschluss Öffnete er die Stubentür Bückte sich, um nicht gegen den Pfosten anzustoßen Und stand im nächsten Augenblick vor dem schönen mutigen Mäglein Sie trat doch einen Schritt zurück Und drückte bänglich die Hände vor die Brust Als sie sah, wie er mit dem lockigen Haupt Fast die Decke berührte Aber als sie dann wieder zu seinen klaren Augen aufschaute Und das sanfte Lächeln seines Mundes gewahrte Fühlte sie, dass er gut und treu sei Und dass sie nimmer ihr schnelles Zutrauen zu bereuen haben werde Ihr Mut kehrte wieder trotz Nacht und Einsamkeit Du scheinst weit her gewandert Sagte sie Denn nie sah ich dich Ob ich auch alle kenne, nah und fern Drum ruhe dich Indes ich dir Speise bringe, dich zu erquicken Sie eilte hinaus in die Vorratskammer neben dem Hausgang Trug herbei, was Gudrun bereitet für die Festtage Und sah mit fast mütterlichem Behagen zu Wie dem Fremdling die Speisen mundeten Dann erzählte er von seiner toten Mutter Die er kaum gekannt Und um die sein Vater Leid getragen bis zu seinem Ende Und wie es ihm selbst dann so öde geworden In dem Felsenhaus troben unter dem Hegler-Gipfel Dass es ihn hinabgezogen ins ebene Land unter Menschen Und so plauderten die beiden miteinander In der dämmerigen geheimnisvollen Christnacht Während es draußen auf Berg und Heide gleich ewigen Schweigen ruhte Und das Gemach um sie her Er glänzte im Widerschein der nordischen Weihnachtsfackel Der Vater hatte ihn als Knecht gedingt Und wahrlich, er hatte es nicht zu bereuen War es doch, als sei der tote Sven zwiefach wiedergekehrt In Fleiß und Treuen So hatte selbst unter dessen Hand nicht die Herde geklänzt In Wohlsein und Schönheit So plankgekehrt war nie der Kies des weiten Hofplatzes gewesen So hochgeschichtet nie die Heuschober auf dem Anger Um das Gehöft her Der seltsame Knecht tat alles, ehe es ihm geheißen worden Und besser selbst, als sein Herr es ihm zu weisen vermocht Aber woher er gekommen, wie Vater und Mutter ihm geheißen Darüber schwieg er auf alle Fragen Und von dem Felsenhaus, von dem er Inga damals in jener Christnacht erzählt Fand sich keine Spur Ob auch Björn in begreiflicher Neugier zwei ganze Tage daran gewandt Seines neuen Knechtes Heimat aufzufinden Nur eine hatte unbegrenzte Macht über ihn Nur eine vermochte seine schweigsamen Lippen zu Wort und Lächeln zu entsiegeln Inga Seines Herrn einzig Kind Und sie freute sich ihrer Macht mit dem ganzen Übermut eines jungen Mädchenherzens Morgen, Andri, bringe ich dir dein Mahl hinauf auf die Weide Sagte Inga eines Abends Denn Gudrun hat sich den Fuß vertreten Steig also nicht so weit hinan zur Höhe Über Andris schönes Angesicht lief ein glückseliges Erröten Ei, wie gut du bist, Inga Sagte ihr gedämpften Tones Nimmt dich das Wunder? Lachte sie neckend Weißt du nicht mehr, wie sorglich ich dich bewirtet in jener Christnacht Hab ich mich auch anfangs ein wenig vor dir gefürchtet Standest du doch vor mir hoch und seltsam Wie einer jener bösen Trolle Jener Bergriesen Mit denen Gudrun mir immer gedroht Wenn ich als Kind nicht gleich einschlafen wollte Die Narrin Krollte Andri Was weiß sie von den Bergriesen? Weißt du denn etwas von ihnen? Forschte Inga Gute Nacht, Inga Sagte Andri Ich will schlafen Denn morgen mit dem Frührot muss ich die Herde hinaustreiben Und er schritt, ohne sich umzublicken, hinüber zu dem Schafstall Den er selbst mit mächtiger Hand erweitert Für die schöne Herde Die seit den Monaten seines Hierseins so wundersam gedieh Nun stand er auf der Trift Die sich hinanzieht den Berghang zum Häkler Und schaute, die Augen mit der Hand bedeckend Hinab zu dem Gehöft seines Herrn Das dort in der grünen Ebene ihm zu Füßen lag Oh, sie hatte sicherlich vergessen Was sie ihm am vergangenen Abend versprochen Denn stand nicht die Sonne schon im Zenit ihrer kurzen Bahn? War es nicht Mittag unten im Tal Und sie kam dennoch nicht Aber täuschte ihn sein scharfes Auge Oder ging jetzt dort unten die Tür des Hauses? Trat nun nicht deine Gestalt auf die Schwelle Wie es nur eine einzige für sein sehnend Auge gab Ja, sie war es Sie hielt ihr Wort Denn dort schritt sie den schmalen Pfad entlang Der über den Anger führte Jetzt trat sie durch die Rasenmauer Die das Gehöft umfriedete Und nun kam sie Den Korb mit seinem Mahl zierlich auf dem blonden Haupt wiegend Über die Trift daher Die zu seiner Höhe hinaufführte Er kreuzte die Hände über seinem Stab Und schaute ihr atemlos entgegen Noch war sie in weiter Ferne Aber sein scharfes Auge durchtrang den trennenden Raum Und er meinte den Strahlen ihren blauen Augenblitzen zu sehen Und das schelmische Lächeln um den kleinen rosigen Mund Das ihn, den starken, gewaltigen Mann Zwang wie ein willenloses Kind Sein Herz schlug, dass ihm die Lippen bebten Aber er hielt sich mit Anstrengung zurück auf seinem Platz Oh André, du unhöflicher Gesell Kam es plötzlich verlockend wie Sirenenstimmen durch die Luft Kannst du mir nicht entgegenkommen, die Last tragen zu helfen? Und er schleuderte den Stab von sich und flog den Hang hinab ihr entgegen Aber als er sie erreicht Hob er sie samt ihrer Last auf seine Arme Und trug sie zärtlich wie ein Kind sein kostbar Spielzeug Den Berg hinan zur Herde Die ihn sofort fröhlich umtränkte Sie lachte übermütig zu ihm herab Wahrlich, André, hier sitze ich wie auf einem Thronsessel Ein wenig höher noch Und ich könnte in den Häkler hinabschauen Und sehen, wie es in seinem Schlund geheimnisvoll kocht und brodelt Möchtest du das? Fragte er plötzlich Und setzte sie dann sanft auf den Rasen nieder Ob ich es möchte? Du lieber törichter André, so zu fragen Weiß doch mein Sehnen von Kind auf Das mir manch Scheldwort eingetragen Einmal haben sie mich sogar den ganzen Tag eingesperrt In die Kammer unter dem Dach Weil ich ihnen in aller Morgenfrühe entschlüpft war Um zum Häkler hinanzuklimmen Und zu ergründen, woher die nie ruhende Dampfwolke käme Die jetzt dort so rosenrot zur Sonne emporsteigt Sie hielt inne und deutete sehnsüchtig Empor zu des Berges Spitze Und dann, Inga Ja dann, du neugieriger, schadenfroher André Dann haben sie mich gesucht Und Gudrun mit ihren scharfen Augen hat mich erspäht Wie ich über die Lavaplöcke klimmte Ist mir nachgelaufen Und hat mich wieder hinabgenommen Wo sie mich dann einsperrten Nun aber ist dir doch die Kindersehnsucht vergangen Forschte André Sich unbewusst in dem Strahl der blauen Augen sonnend Vergangen? Nie, André Der Häkler ist meine erste Liebe Und die vergeht nimmer So heißt es in den schönen Büchern Die der Vater über der Tür stehen hat Und die sagen die Wahrheit Ja, wohl Seufzte André Inga lachte überlaut Oh, du seltsamer Gesell Was weißt du davon? Bist du doch nie aus deinem Felsenhaus herausgekommen Wie du mir selbst erzählt Und galt doch dein erster Ausflug unserem Haus Wie willst du also etwas von diesen Dingen wissen? Eben darum Sagte André Und nickte träumerisch Eben darum sag ich's Was du aus deinen Büchern weißt Das weiß ich aus meinem Herzen hier Und er legte die Hand auf seine Brust Meinst du, törichte Neugier habe mich herabgelockt Unter euer gebrechlich Dach Das unter des Winters Schneedecke ächzt Wie ein krankes Kind? Nein, Inga Die Felsenklüfte des Häkler Schirmten seit Jahrhunderten Andrés Geschlecht Und nimmer hätte ich das heimische Rund verlassen Wenn nicht unbezwingliche Sehnsucht Mich hinabgezogen zu euch Menschen Denn ich entstamme jenem Riesengeschlecht Das einst dies Eiland beherrschte Und das vor eurer List und Gewalt zurückwich In die Kletscherwüsten und in die Höhlen der Gebirge Von dort schaute es hinab in die Ebene auf eure Art Es erkannte eure Weisheit Er beraubte die Neste an den Felsenklippen ihres weichen Pflaums Um ihren schönen Leib darin zu betten Und lenkte Heklers Feuerstrom um die Wände seines Hauses Dass es hell und warm um sie her war Aber das Heim wischlich ihr dennoch ins Herz Und nagte daran Bis es brach Er hielt inne Und Inga faltete die Hände wie in der Kirche Und dann André? Dann waren wir wieder allein dort oben Und mein Vater Einst so stark und fröhlich Dessen Stimme den Donner des Häkler übertönte Wart still und schweigsam Und trauerte um meine Mutter Bis er starb Und darauf wartest ihr zu einsam, da droben Nicht wahr, André? Und sie legte fast unbewusst Ihre verschlungenen Hände Auf seine kräftige Rechte Er nickte In jeder Morgenfrühe Ging ich hinaus aus dem vereinsamten Felsenhaus Setzte mich auf den Rand des Abhanges dort oben Und schaute hinab zur Ebene Denn dort stand dein Haus, Inga Dort spieltest du Ein kleines, fröhliches Mägdlein Dort tummeltest du dich auf dem Anger am Haus Oder kamst an die Rasenmauer Und lugtest hinauf zu meiner Höhe Du konntest mich nicht sehen Denn deine Augen blicken nicht stundenfern Gleich den Augen der Riesen Ich aber sah dich Und schloss dich damals schon in mein einsam Herz Wirklich, André? Fragte Inga unschuldig Und ihr schönes Gesicht errötete vor Freude Ja, wahrlich, Inga Wohl entsinne ich mich noch jenes Morgens Von dem du vorhin erzähltest Oh, wie glücklich war ich Als ich dich zu mir hinanklimmen sah Wie gern wäre ich dir entgegengeeilt Aber ich fürchtete, dich zu erschrecken Und dann kam Gudrun und holte dich heim Die böse Gudrun Sagte das Mägdlein Noch in der Erinnerung zürnend Aber sahst du mich dann nie mehr? Doch, wenn du zuweilen hier mit eurem alten Knecht hinaufstiegst Und um ihn her spieltest Während er die Herde wartete Aber es geschah selten nur Und als du groß geworden Stiegst du nicht mehr mit hinauf zu trifft Ja, die Mutter und Gudrun litten es nicht Sagte Inga Mich zog's immer noch hinan Wie in meiner Kinderzeit Aber weiter, André Oder ist's schon zu Ende? Nun, ich ertrug's, solange es ging Aber eines Morgens zog's mich übermächtig hinab Und hinter einem mächtigen Lavablock hervor Spähte ich nach deinem Dach Es war an jenem Morgen, als ihr Svens Leiche fortführtet Und ich sah dich weinend ihr folgen Da stand es fest bei mir Ich wollte deinen Vater fragen, ob er mich Dingen möge an Svens Stelle Dass ich dir nah sein könnte, alle Zeit Inga lächelte Denn es schmeichelte ihrem Mädchen stolz Solche Macht zu üben über einen jenes gewaltigen Geschlechts Und zudem war er schöner und stattlicher Als all die Männer, die ihr bisher genaht Dank dir, du gute André, für deine Liebe Sagte sie leise Als fürchte sie, die spielenden Lüftchen möchten ihre Worte hinabtragen Aber sieh, du musst dein Herz verbergen wie bisher Denn wenn Gudruns scharfe Augen es ergründeten, dass du um mich gekommen Würde sie's dem Vater verraten Und er würde dich fortsenden Denn er hasst euer Geschlecht als die Feinde des Unseren Habe ich nicht geschwiegen bis hierher? Fragte André Ja, gewiss, du getreuer Mann Nun aber muss ich eilen Denn Gudrun wird murren, dass ich so lange geblieben Ist sie's doch gewohnt, mich immer noch zu halten Als wäre ich das Kind von damals, das sie in die Dachkammer sperrte Lieb wohl denn, André Und in neckischem Übermut schlug sie ihn mit einem ihrer langen, blonden Zöpfe leicht auf die Wange Er lehnte sich wieder auf seinen Stab und schaute ihr nach, wie sie anmutig über die Trift hinab schwebte Durch die Rasenmauer trat und die Tür des Hauses hinter ihr zufiel Dann wandte er sich und blickte hinauf zum Gipfel des Hekla, der sein Felsenhaus bag Und es kam gleich einem Schauer über den riesenhaften Mann, als er daran dachte, dass er einst wieder zu jener Einsamkeit zurückkehren müsse Der kurze Sommer schwand, ohne dass Ingers Fuß noch einmal die Trift betreten Denn Gudrun war wieder wohl auf und wartete, pünktlicher und mürrischer denn je, des Kreislaufs ihrer Pflichten Aber sie konnte es nicht hindern, dass Inga öfter noch als sonst an der Rasenmauer stand Und zum Hekla-Gipfel hinüberschaute Oder dass sie abends am Pförtchen der heimkehrenden Herde hatte Ihr Lieblingslämmchen zu streicheln Und Andri ein Lächeln oder ein freundliches Wort zu gönnen Das törichte Kind, murrte die Alte Wenn sie gewahrte, wie dabei über Andris Antlitz, jedes Mal ein höheres Rot flog Sie wird ihm noch den Kopf verdrehen, dem groben, täppischen Burschen Sah man jemals solche Glieder? Vielleicht bei den Trollen in den Bergen Aber ein Riese kann er nicht sein Sonst wäre er längst in Stein gesprungen beim Strahl der Sonne Diese Bursche aber lässt sie sich schadlos auf seine blonden Locken scheinen Nun kam der regenfeuchte Herbst Und dann schlang der Winter seinen weißen, erstarrenden Mantel um das Eiland Doch Inga düngte er hell und traulich wie nie zuvor Denn Andri ließ das Herdfeuer im Wohngemach nie erlöschen Und im Schein der spielenden Flammen saß er dort Und schnitt Schindeln für des Gehöftes schadhafte Dächer Während Inga ihm gegenüber saß Die Spindel trete und wohlgefällig den kunstfertigen Händen zuschaute Unter denen die glatten Täfelchen fast zauberschnell hervorkwollen Nur Gutrun blickte argwöhnisch Lass sie doch auf jenen Holzplättchen immer wieder dasselbe Zeichen Sicherlich eine jener unheilbringenden Runen Mutte sie Die Ungemach auf unser friedlich Dach herabziehen werden Oh du alte unheilwitternde Thorin Lachte Inga Kein Runenzauber Mein Name ist's ja Denn ich bin dieses Hauses einzige Erbin Und dank es dem Andri von Herzen Dass er mein künftig Eigentum mit meinem Namen zeichnet Höre Mädchen Schalt jetzt Gutrun böse Wenn du dem täppischen Gesellen für der so den Sinn verkehrst Werde ich's deinem Vater sagen Dass er ihn davonjagt Sonst erlebt man noch Dass dir's geht wie der schönen Sollweig Vom Berghof drüben Wie ging's denn dir? Fragte Inga belustigt von Gutruns Ärger Schlimm genug Eiferte die Alte Denn bei ihrem Vater hatte sich auch einst ein Knecht eingefunden Riesengroß wie der Andri Und so gewaltig stark Dass er in der Heuernte für zehn mehr schaffte Aber als sie vorüber war Und der Bauer den fremden Knecht abzulohnen gedachte Da schüttelte jener den Kopf und wies das Geld zurück Am anderen Morgen aber war er verschwunden Und die Sollweig mit ihm Und war doch ihres Vaters einzig Kind Und man sah sie niemals wieder? Forchte Inga Niemals Sagte Gutrun Nur ein Schafbub, der nicht schlafen konnte Und offenen Auges auf einem Heuschober lag Sah den fremden Knecht in der Nacht über den Anger schreiten Hinauf dem Berge zu Und in seinen Armen hielt er eine zarte Gestalt Der Bub aber schwur darauf Es sei Sollweig gewesen Denn er habe deutlich im Sternenlicht ihr goldenes Haar erkannt Solch schimmernde Locken hatte keine Weit und Breit Solche Haare sah ich nur noch auf einem Haupt Auf jenem dort Und sie deutete widerwillig hinüber auf André Der eben nach dem Schafstall vorüberschritt Denn es galt einen wochenlangen Abschied von der geliebten Herde Vielleicht ist die schöne Sollweig am Heimweh gestorben Sagte Inga träumerisch Denn sie wusste nun wohl, dass es Andrés Mutter gewesen Um mich aber brauchst du nicht zu bangen, Gutrun Denn die Heuernte ist längst vorüber und ich bin noch da Und der André auch Der Vater aber wird ihn sicherlich nicht fortschicken Denn vorhin noch hörte ich ihn zur Mutter sagen Wie reichlich der Gewinn des vorigen Jahres gewesen sei In Scheuer und Stall Und wie er das lediglich Andrés Treue und Umsicht danke Meinst du nun, du törichte alte Gutrun Der Vater würde um deines Geschwätzes willen Einen solchen Knecht missen wollen? Aber sei still und tröste dich Denn morgen geht's zum Frühlingsfang hinab zur Küste Und vielleicht erfüllt der Himmel deinen frommen Wunsch Und sendet einen riesengroßen Wal Der Andrés Boot umstürzt Nicht wahr? So wäre es dir doch am liebsten, Alte Gott bewahre uns Was redest du da für sündlich Zeug? Schallt die Alte In der Früh des nächsten Morgens Zogen sie dann hinab zur Küste Der Vater und André Zum beginnenden Fischfang des Jahres Und Björn umarmte zärtlich seinen Liebling Und er mahnte sie, der Mutter und Gutrun fleißig zur Hand zu gehen Dann wolle er ihr auch mitbringen, wonach sie längst schon heimlich Verlangen trage Danke, danke, lieber Vater Und du, André, trage Sorge, dass ihr heil und gesund wiederkehrt Der Vater Und du auch, André Flüsterte sie leiser Braun schimmerten wieder die Erdschollen durch den rinnenden Schnee Und die Flüsse zogen brausend, geschwellt von den schmelzenden Eismassen, zum Ozean hinab Als Björn und André wiederkehrten Auf zwei hochbepackten Wagen den Ertrag des Frühjahrsfanges mit sich führend Ja, staune nur Scherzte Björn Als er Inga umarmt hatte Die, den anderen weit voraus Ihnen jubelnd entgegengeeilt war Staune nur Hier, der André hat Zauberhände Denn wohin er auch sein Netz warf Die Fische tränkten wie toll hinein So dass die anderen Fischer neidisch wurden Und uns endlich zwangen, ihren Fischplatz zu verlassen Und weiter hinab an die Küste zu gehen Aber die Fische zogen uns nach Und der André steuerte allabendlich unser Boot durch die Brandung Hochbeladen bis zum Rand Ob es auch zwiefach so groß war wie das der Genossen Der brave André Sagte Inga herzlich Und der Vater litt es lächelnd Dass sie ihm beide Hände reichte Nun aber sollt ihr auch gepflegt werden wie die Fürsten Und nach all der Anstrengung und Entbehrung Wieder ruhen auf weichem Lager Und am traulichen Herdfeuer euch laben Mit Skir und Dörfleisch Das wir sorglich bereitet für eure Heimkehr Sie, die kleine Schmeichlerin Meinte Björn lachend Seines Lieblings Wange streichelnd Stellt sich, als habe sie aus lauter Sorge und Liebe für uns gehandelt Und hat doch dabei insgeheim immer der verheißenden Gabe gedacht Nun, so warte nur, bis wir drinnen am langen, beerten Herdfeuer sitzen Dann sollst du sehen, dass ich meines Versprechens eingedenk gewesen Nun saßen sie wieder dort Traulich wie in den vergangenen Winterstunden Und die Flamme spielte abermals in schimmerndem Widerschein auf Andres goldenen Locken Der die Hände um seine Knie geschlungen hatte Und traumverloren zu Inga hinüberblickte Ihm dünkte es, als sei sie schöner und lieblicher als je zuvor Und er könne sich nicht satt sehen an dem langen, beerten Holden Angesicht Und ein Gleiches dachte Björn Als er nun wieder auf dem großen Ruhebett lag Und die müden Glieder behaglich dehnte Nun, Inga, sieh, was über das Meer für dich gekommen ist Sagte er Und warf ihr spielend ein zierlich Kästchen in den Schoß Inga öffnete es erwartungsvoll Da lachte ihr von purpurnem Samteinplitzend Halsgeschmeide entgegen Sie legte es um Und freute sich jubelnd des goldenen Geringels Das tief hinab auf das dunkle Mieder fiel Es ist ein Geschenk von unserem alten Freund, Inga Sagte der Vater Und zu Pfingsten, wenn auch bei uns die Birke grünt Wird er kommen, dich um eine Gegengabe zu bitten Dann magst du selbst ihm danken, mein Kind Gewiss, oh wie gern Jubelte Inga Er soll alles haben, was er will Und sie musterte in Gedanken eilig all ihre eigenen Schätze Ob etwas davon wohl ihrem greisen Freund behagen mochte Denn sie hatte ihn gern, den alten freundlichen Mann Der alljährlich vom Festland herüber zu ihrem Vater kam Ihm seinen Vorrat von gedörrten Fischen abzukaufen Pfingsten war es Und auch über der einsamen Insel im Nordmeer schwebte es wie festes Hauch Ihre Triften schimmerten in zartem Grün Die Dampfwolke des Hekler stieg kerzengerade wie Opferduft zum ewigen Himmel empor Und aus den niederen Büschen am Bergeshang drang das Tippen des Brachvogels André aber stand wiederum einsam wie jeden Tag auf der Trift Hatte seine Hände über dem hohen Schäferstab gekreuzt Und schaute stumm hinab in die Ebene zu seinen Füßen Wo das Gehüft seines Herrn erklenzte Im Schmuck der neuen Dächer Dem Werk seiner fleißigen Hände Dort unter ihnen ging es seit Tagen schon geschäftig zu Um alles würdig zu ordnen für den werten Gastfreund Der diesmal zu längerer Rast erwartet wurde Für ihn hatte André helfen müssen Die bunten Teppiche über die Holzwände der Dachkammer spannen Für ihn hatte Inga die Kissen von Eiderdaunen auf dem breiten Bettgestell Mit dem feinsten Linnen bezogen Und ihm zu ehren hatte sie André in den stundenfernen Birkenhain geschickt Zweige zu holen zum Pfingstschmuck des Hauses Denn das sei, hatte ihr der Vater gesagt Festsitte jenseits des Meeres Und willig hatte André Laub herbeigeschleppt Bis es über allen Türen und Fenstern frisch duftend krünte Und das ganze Gehöft einer Riesenlaube klich Dann war er mit seiner Herde hinaufgezogen Und Inga hatte nicht wie sonst ein neckisch Wort Einen freundlichen Gruß für ihn gehabt Denn gerade als er das Pförtchen in der Rasenmauer öffnete War an des Hauses Vorderseite das Gefährt des reichen Händlers angelangt Und Inga war achtlos an ihm vorüber Dem fremden Gast entgegengeheilt An das alles dachte der arme André jetzt Während er so einsam auf dem Berghang stand Und den Rauchwölkchen zuschaute Die über den Dächern des Gehöfts emporschwebten Ein Zeichen der gastlichen Tätigkeit darunter An ihn dachte heute wohl niemand Obgleich die Sonne immer Höhe rückte Und die Zeit, in der sonst Gudrun ihm Speise trug Schon längst vorüber war Heute hatten sie Besseres zu tun, meinte er Saß doch drinnen an der reichbesetzten Tafel Der stattliche Händler Von dem Björn, sein Herr, so viel hielt Der so kostbare Gabe an Inga gesandt Und von dessen Reichtum die Mutter Fast mit Ehrfurcht sprach Was hatte er dagegen zu bieten Und immer düsterer blickten die sonst So klaren Augen Auf das ihm liebe Haus Aber was war das? Ging dort unten nicht die Hintertür Schlüpfte jetzt nicht eine holde Liebegestalt über den Anger Mit eilbeflügeltem Schritt Öffnete sie nicht die Pforte In der Rasenmauer Und flog sie nicht den Pfad zur Trift hinan Gerade auf ihn zu Sein Herz klopfte zum Zerspringen Und seine Hände zitterten so heftig Dass sie kaum den Stab noch zu halten vermochten Ja, sie war es Die nur einmal an jenem Sommermorgen Hier hinaufgestiegen Heute schimmerten die blonden Zöpfe Frei im Sonnenlicht Um die schlanke Gestalt wogte das Festgewand In schweren Falten Und von dem weißen Hals leuchtete Selbst durch die Ferne Die kostbare Gabe des Gastfreundes Was mochte sie nur jetzt hier herauftreiben In fliegender Hast André, oh André, wo bist du? Kam es jetzt in Angst, Liebe und Sehnsucht An sein Ohr Und der riesige Sohn der Berge Schleuderte abermals den Stab weit von sich Und flog den Hang hinab der Geliebten entgegen Er nahm sie in seine Arme Drückte sie sanft an seine Brust Wie einer mattet Vöglein Und wortlos, aber unter lautem Herzschlag Trug er sie den Berg hinan Der Stelle zu Wo sie in jener seligen Stunde Beieinander gesessen Was fehlt dir, Inga? Fragte er Seine mächtige Stimme zu weichstem Laute dämpfend Während er sie noch immer an seinem Herzen hielt Wer hat Björns Tochter Leides getan? Zeig ihn mir Und Andrés Hand zermalmt ihn wie dies Gestein Und er hob mit der Linken Ein riesig Lavastück vom Boden empor Und drückte es zusammen Dass es als Staubregen durch seine Finger niederrieselte Inga rang nach Atem Noch fand sie nicht Kraft zu dem erlösenden Wort Aber sie blickte vertrauensvoll empor zu seinem Angesicht Denn im Schutze solcher Kraft Fühlte sie sich geborgen vor aller Gefahr Sprich, Inga Weißt du doch, dass mein Herz dir gehört von früh auf O André Der alte Mann von jenseits des Meeres Er wollte Und in den Tränen, die jetzt ihr rosig Antlitz überströmten Erloschen ihre Worte Was tat dir der Fremde, Inga? Forschte André zornig erklönt Sie trocknete ihre Tränen Und sah hilfesuchend zu ihm empor O André Er begehrte meine Hand für den Lars Seinen hässlichen Sohn Der mit ihm gekommen war Und mein Vater drang in mich Sie ihm zu reichen André war todesbleich bei dieser Kunde Sein einzig Kind will er fortgeben übers Meer in fremde Lande? Flüsterte er Nein, guter André Das täte er nimmer Er ließe mich nie von sich gehen Aber Lars soll hierbleiben auf unserem Gehöft Und sein Vater will ihm viel Geld mitgeben Dass er Vieh und Land aufkaufe Und meinen Vater zum reichsten Bauern in ganz Island mache Und das hat der alte Mann dem Vater so herrlich ausgemalt Dass der Gedanke ihm ins Herz gewachsen Und er bereit ist, dafür dem Lars meine Hand zu geben Siehe Das war's, was der Alte für das Geschmeide forderte Und sie riss zornig die blitzende Kette von dem schönen Nacken Und schleuderte sie weit von sich Und du könntest Lars Weib werden, Inga? Die Frage kam nur mühsam aus der breiten Brust Und das Herz pochte ihm dabei fast hörbar in Angst und Schmerz Nimmer, André, nimmer Der widerwärtige Bursche Wie er mich anstarrte mit den kleinen grauen Augen Und wie täppisch er die breite hässliche Hand über den Tisch reckte Zu sofortigem Versprechen Als gäbe es kein größer Glück für Björns einzig Kind Als das Weib des hässlichen Lars zu werden Und du legtest deine kleine Hand hinein, Inga? Ich? Sie wurde fast zornig über ihn Wie magst du so töricht fragen, André? Ich tat, als gewahre ich es gar nicht Und sagte zum Vater, ich wollte nachsehen, wo Gudrun so lange mit den Speisen bliebe Und so verließ ich das Gemach Aber nicht zu Gudrun ging ich Sondern eilte zur Hintertür hinaus Und so schnell mich meine Füße trugen hinauf zu dir, du guter, treuer André Fühl dich doch tief im Herzen, dass ich bei dir allein Trost und Hilfe finden würde Denn die Mutter ist mit dem Vater im Bunde und Gudrun erst recht Und nun Inga Sie sah mit unbegrenztem Vertrauen zu ihm empor Ich weiß wohl, was ich tue, wenn sie mich zwingen wollten Und unwillkürlich wandten sie sich um Und blickten zusammen hinab in die Ebene Noch lag das Gehöft in sonntäglichem Frieden Und um die blanken Dächer webte es in traumhafter Stille Nun aber ward die Hintertür geöffnet Und drei dunkle Gestalten, Björn und seine Gäste Traten über die Schwelle auf den Anger Hinter ihnen kam Ingas Mutter Und zuletzt Gudrun Die gefährlichste von allen Denn sie allein vermochte in ahnendem Argwohn Die anderen auf ihre Spur zu leiten Denn dass es ihr galt Erkannte Inga an den forschenden Blicken Die alle rings umherstreifen ließen Nur Gudrun schritt bis an die Rasenmauer vor Beschattete die Augen mit der Hand Und blickte hinan zur fernen Trift Wo Inga jetzt sich ängstlich an Andres breite Brust schmiegte Nun deutete Gudrun hinüber zur Höhe Und Inga war es, als könne sie das Verderben bringende Wort hören Das sicherlich jetzt ihr auf die Lippen trat Sieht dorthin, Herr Und sucht sie dort droben bei dem täppischen Gesellen Den ihr so arglos unter euer Dach aufgenommen Ja, so mochte sie gesprochen haben Denn Inga sah die Männer jetzt eilig durch die Pforte treten Und den Pfad zur Trift hinanschreiten Allen voraus aber der hässliche Lars Dessen Braut sie noch am selbigen Tag werden sollte Nimmer, nimmer Rief sie jetzt laut in Angst und Entsetzen Viel lieber will ich mit dir, du getreuer Mann Hinaufflüchten zu der starrenden Gletscherwelt Dort zu wohnen unter der Feuerwacht des Hegler Wie es einst Solveig, deine Mutter tat Und sie schmiegte sich fester an die Brust Deren Herz ihr zu eigen gehörte seit Jahren Seine mächtige Stimme erbebte nun in Liebe und Entzücken Das wolltest du, Inga Aber bedenke es wohl Einmal in der Zauberkränze meiner Welt Kannst du nimmer heimkehren zu den Deinen Sondern bist mein Auf immer da Sie warf noch einen schnellen Blick hinab in die Ebene Aber sie sah jetzt nicht ihr Vaterhaus Nicht die Gestalten, die sie bisher geliebt Sie sah nur Lars Den Widerwärtigen Wie er den anderen weit voraus strebte Und es war ihr Als recke er aus der Ferne wiederum seine Hand nach ihr aus Zu dem verhassten Bunde Fort, fort, André Ich will dein sein, für immer Nu bringe mich fort Dass jener dort mich nicht findet Und trage deine Braut auf starkem Arm in dein Felsenheim Er jauchzte auf vor Entzücken Er jauchzte auf vor Entzücken, hob sie empor und stürmte mit ihr den Berg hinan Höher und höher ging es In unaufhaltsamem Sturmeslauf Dass die Luft ihr schärfer um Stirn und Nacken brauste Weit zurück blieb die Trift mit der weidenden Herde Und die Gestalten der drei Männer erschienen ihrem zurückblickenden Auge gar bald nur noch winzig Gleich den Käferlein im Mose Uralter Lavastrom deckte jetzt dicht und schwarz den Boden Und unter Andres mächtigem Fußtritt zerbröckelten die Schlacken wie Staub in Kinderhänden Nun zitterte der Boden unter ihnen von dem Sieden und Wogen des gefesselten Feuerstroms Und aus dem weitklaffenden Schlund des Berggipfels Wirbelte weißer Dampf empor zum klaren Himmel Inga schlang ihre Arme fester um Andres Nacken Denn er lenkte jetzt seitwärts einem riesenhaften Felsblock zu Welcher den Eingang hinab zu seinem unterirdischen Reich deckte Noch einmal blickte Inga zurück Feierliches Geläut drang aus dem Tal herauf durch die stille Luft Es waren die Glocken der fernen Kirche In der sie noch an diesem Morgen an ihres Vaters Seite gesessen Nun hörte sie den frommen Klang zum letzten Mal Denn jetzt trug André seine geliebte Last durch eine verborgene Pforte in sein Reich Der Vorhang der Geisterwelt wallte hinter ihr zusammen Und fortan auf ewig verschlossen war ihr die Heimatstätte ihrer Jugend Die Trift krönte weiter, Jahr um Jahr Und über die mosige Heide trug der Wind den Klang der Kirchenglocken Aber in der Ebene, wo Björns Gehüft stand Schien das fröhliche Leben erloschen für immer da Eslands bleiche Sonne spiegelte sich nicht mehr in den einst so blanken Dächern Der Regen tropfte jetzt durch ihre Lücken Und der Schnee drang ungehindert herab auf die Vorräte Die dort nur noch mit lässiger Hand geschichtet wurden Die Zahl der Tiere minderte sich von Jahr zu Jahr Und kaum noch erinnerten sie an jene glänzende Herde Die einst auf der Trift am Häklerhang so fröhlich ihren riesigen Hirten umdrängt hatte Björn aber war grau geworden seit jenem Pfingsttag An welchem er vergeblich nach seinem Liebling gesucht Und nichts gefunden hatte als jenes verhängnisvolle Halsgeschmeide Das Inga damals im Zorn von sich geschleudert hatte Sein treues Weib war gestorben Und Gudrun waltete nun allein im Haus Treu und fleißig wie immer Aber auch finsterer und mürrischer denn je Nie sah sie hinüber zum Häklerhang Ohne ein Wort des Grimmes gegen André über die welken Lippen zu bringen Darauf aber zuckte es jedes Mal wie verhaltene Tränen in dem runzligen Antlitz Denn sie gedachte zugleich auch des Kindes Dass sie zuerst von allen auf ihren Armen gehalten Und an dem ihr einsam Herz hing trotz allen Krolles Sie dachte an Inga Und diese Sie saß Wie einst Solveig mit den goldenen Locken In der weiten Felsengrotte unter dem Häklergipfel Und unter ihrem kleinen Fuß bog sich das Moos der Heiden Mit dem André den Boden dicht und warm bedeckt Durch die Spalten des Gesteins aber schimmerten des Berges Feuerwogen Spielten Rot und Golden auf den zackigen Wänden Und füllten den Raum mit sommerlicher Wärme Dass kein raues Lüftchen ihr schönes Antlitz streifen konnte André aber saß tags zu ihren Füßen Und während sie mit seinen langen wundersamen Locken spielte Erzählte er ihr wiederum von jener längst verschollenen Zeit Da seine Vorfahren auf dieser Insel gehaust Und mit den Göttern des Nordens siegreich um die Herrschaft gerungen Bis endlich das winzige Menschengeschlecht Sie listig verdrängt von ihrem jahrtausendealten Thron Und wiederum schmeichelte es Ingas stolzem Herzen Solche Macht zu üben Über einen jenes göttergleichen Geschlechts Nachts aber ruhte sie auf dem Lager von kostbaren Eiderdaunen Wie es bei uns nur Könige ihr eigen nennen Und André, dessen überirdische Kraft des Schlummers kaum bedurfte Saß regungslos neben ihr Als müsse er selbst ihre Träume behüten Nur wenn er sie in tiefem Schlaf wähnte Schlich er sich von ihrer Seite In stiller Nacht zu sorgen für des geliebten Weibes Behagen Dann eilte er hinab zur Ebene Und holte die schmackhaftesten Fische dort unten aus den Flüssen Denn die Zauberhand, die Björn einst ihm nachgerühmt Hatte ihre zwingende Kraft nicht verloren Oder er fing die Vögel im Flug mit kunstreich gefertigter Schlinge Und trug sie hinauf zu seinem Felsenhorst Gar manchmal auch schritt er hinab zu Ingas Vaterhaus Und entnahm mit geräuschloser Hand den Vorräten des reichen Hauses Alles, was sein Weib einst geliebt Damit er ihre weltgeschiedene Einsamkeit damit schmücke Andri, wie gut du bist Sagte Inga dann wohl Und ihr Auge ruhte auf den lieben bekannten Geräten Aber durch das Lächeln Welches sie dann auf ihre schönen Lippen zwang Schimmerte es mitunter wie eine Träne Dann wandte sie sich ab Und starrte in die züngelnden Flammen vom Felsenspalt Und ihr war dann Als sei es das heimische Herdfeuer der Winterabende Und daneben auf dem alten Ledersessel Säße ihres Vaters Gestalt Aber nicht mehr stattlich hoch wie in vergangener Zeit Sondern gebeugt von Kummer Sein Auge blickte düster Und über die einst so heiteren Lippen glitt es leise Oh Inga, mein Liebling Warum hast du mir das getan? Und dann ging es ihr wie der schönen Sollweig Das Heimweh nagte ihr am Herzen So sehr sie's auch zu hehlen strebte um Andris Willen Denn sie gehörte ihm nach freier Hingabe Und nach den strengen Gesetzen Die seine Welt schied von der Ehren Auch hätte sie nimmer den Weg zurückgefunden zum Vaterhaus Denn ihr Gatte bewachte sie mit dem zwiefach scharfen Auge Der Liebe und der Angst Er sah, wie ihre Wange allmählich bleiche und bleiche ward Wie der Glanz der schönen Augen In denen er sich einst gesonnt Langsam erlosch Ihre Hände spielten nicht mehr mit seinem Lockenhaar Sondern lagen fast durchsichtig weiß in ihrem Schoß Oder umfassten müdverschlungen ihre Knie Draußen war es wiederum Winter geworden Die Sonne stand nebelbleich über der kalten Insel im Nordmeer Die Wege lagen begraben im tiefen Schnee Und schützend breitete sich die weiße Decke auch über Ingas Felsengrotte Sie aber saß drinnen an der Öffnung An welcher des Berges Feuerwogen sich brausend und zischend vorüber tränkten Um dennoch immer wieder von unsichtbarer Hand gezügelt Zurück zu sinken in des Heglers verborgene Herdstätte Träumerisch blickte sie auf ein Kästchen von uralter, wundersamer Arbeit Welches ihr Gatte in ihre Hände gelegt Wo hast du es her, André? Es ist das Geheimnis des Berges Sagte er Welches wir in Acht halten seit Jahrhunderten Denn seine goldenen Wände umschließen der Gegend wohl und weh Inga hub die schönen blauen Augen zum Antlitz ihres Gatten Erzähle, André Sagte sie bittend Denn wenn's so ist Dann umschließt dies Zauberkästchen wohl auch meines Vaterhauses Glück und Leid Und sie legte die Rechte wie schützend auf den goldenen Schrein Dessen kunstvoll geschnittene Runen im Schein der hereinspielenden Flamme erklühten Gleichfeurigen Schlangen Und André begann die fast verschollene Meer Wie sie sich in seinem Geschlecht von Vater auf Sohn vererbt Seit Jahrhunderten Der gelehrte Sämunder war's Der Pfarrer von Odi Dort drüben an des Eilands Südrand Den sein Durst nach geheimer Wissenschaft über das Meer trieb in ferne Lande Dort gab er sein Herz einer wunderschönen Frau vom Sachsenstamme Die ihn umstrickt mit ihrer Schönheit Und deren Geist dem Seinen verwandt war Im Streben nach Erkenntnis verborgener Dinge Doch nachdem er Jahr und Tag der heimatlichen Insel ferngeblieben Riefen ihn die Seinen endlich zurück Und erschiet, nachdem er ihr seine Treue verpfändet mit Wort und Ring In der Heimat aber vergaß er ihre Vergaß ihres Gelübdes Und ihres zauberischen Wissens Sie aber vergaß nichts Im Laufe der Zeiten aber wandelte sich die Liebe ihres Herzens in klühenden Hass Und als sie erkannt, dass er sie nicht mehr liebe Und nimmer zu ihr zurückkehren werde Fertigte sie das Kästchen dort Mit den unheilvollen Zauberunen Und tat hinein, was ihr heißes Herz bag an Rache, Zorn und Hass So beschwert sandte sie es ihm über das Meer Und die Boten hatten strenge Weisung Es nur von Sämon das Hand öffnen zu lassen Zauber schnell klitt das Schiff über die See Und Wind und Wogen verbanden sich Es ungefährdet seinem Ziel zuzuführen Aber Sämunde Dessen Augen gleicherweise in der Vergangenheit Wie in der Zukunft zu lesen verstanden Wusste lang voraus von jener Fahrt Und kannte den Inhalt des Kästchens Der ihn verderben sollte Darum stellte er es ungeöffnet auf den Altar seiner Kirche nieder Am anderen Tage aber, in erster Morgenfrühe, trug er es selbst hinauf zu dieses Bergesgipfel Der, seit Island sich aus den Fluten emporgehoben, in friedvoller Ruhe auf die krönenden Täler Und der Fluch der betrogenen Frau Der Schlund des Heller In dessen Felsenspalten bisher ungestört der Adler gehorstet Und der zahme Eidervogel sein kostbares Nest gebaut Füllte sich mit jenem Glutgebäu dort Hochauf zum Himmel qualmte der Dampf Wogen stieg die kochende Lava empor Schäumte über den Rand des Kraters Und unaufhaltsam, in breitem, alles verheerendem Strom Floss sie nun hinab zur Ebene Die Triften begrub sie unter ihrem Klotenguss Und wohin die Lava sich lagerte und wohin der Ascheregen flog Erstarb alles Leben in der Natur ringsumher Das war die Rache eines betrogenen Herzens Das Kästchen aber schleuderte der Feuerschwall auf den Rand des Kraters Und dort fand es mein Großvater Und bag es hier in seiner Höhle Wo er lebte Seit ihn der Menschentücke vertrieben aus den Niederungen Wenn aber im Laufe der Jahrhunderte Einer der Meinen erkrimmte über die Bosheit jenes winzigen Geschlechts Schleuderte er das Kästchen zurück in den Schlund Der Berg erbebte Und das Menschengewürm an seinem Fuße erzitterte und floh Denn verheerend brach abermals die Glut hervor Und der Lavastrom ergoss sich hinab in die Ebene Siehe, das ist die Geschichte des Kästchens in deinem Schoß Und wieder blickte sie träumerisch herab auf das unheilvolle Kleinod Und gelobte im Stillen Es fortan so sicher zu bergen Dass auch die zaubermächtigste Hand es nimmer finden solle Zum Verderben der geliebten Gauer ringsum her Da kam es plötzlich wie ferne Menschenstimmen an ihr Ohr Und sie schrag freudig zusammen Hörst du es, André? Menschenstimmen Vielleicht sind's alte Freunde Vielleicht André Vielleicht mein Vater Mein treuer Vater Und es war ihr Und es war ihr Als müsse sie zum Eingang stürzen Der hinaufführte ins Menschenreich Und den der Felsen über ihnen Den kurzsichtigen Augen der Sterblichen verdeckte Nein, Inga Wehrte André Es ist keiner der Deinen Denn ich erschaute sie schon vor Stunden Als ich hinüberblickte gen Norden Woher der Schneesturm kommt Björn ist's Der Liederliche Der alljährlich auf deines Vaters Hof kam Wenn es galt, die Ernte zu bergen unter den Dachfürsten Ich sah ihn mit seinen Gesellen die Trift heraufkommen Aber der Schneesturm verwehte die Pfade vor ihnen Und so verloren sie des Weges Spur Jetzt werden sie sich bergen wollen Draußen unter dem überhängenden Felsen Zum Schutz vor Kälte und Unwetter Vernehmlicher Tönten die Stimmen jetzt Über Ingas bleiche Wange Flog die Röte der Erwartung Und sie horchte mit fliegendem Atem Auf jeden Laut Über ihrem Haupt ertönten jetzt Schritte Sie hatten das schützende Felsendach erreicht Und flogen zusammen Rats Sodann forderte eine kräftige Stimme Hier an diesem Zufluchtsort zu ruhen Bis der Sturm vorübergezogen sei Und die schneefreie Luft den Umblicken gestatte Diese Stimme kannte Inga In ihrem volltönenden Klang Und das Herz schlug ihr fast zum Zerspringen Denn es war der Liederpjörn Dessen sang sie als fröhliches Mägtlein So oft gelauscht Wenn er bei der Arbeit klar und glockenhell Über Feld und Triften erschollen war Hier wollen wir rasten, Freunde Sagte er entschlossen Aber schlafen dürfen wir nicht Sonst erstarrt uns die Kälte Lasst uns singen, um uns munter zu halten Und im Dank seines Herzens Über den sicheren Zufluchtsort Stimmte er einen Psalm an Und die anderen begleiteten andächtig Die fromme Weise Inga aber war es jetzt Als müsse ihr das Herz brechen In überwallendem Leid Denn es war der Psalm Den sie zuletzt in der kleinen Kirche im Tal An der Seite ihres Vaters gesungen An demselben Tag An welchem sie ihn für immer verlassen Sie neigte ihr Antlitz in ihre Hände Und während ihre Tränen heiß niederflossen Auf das goldene Kästchen in ihrem Schoß Forchte sie auf das fromme Lied Bis es in leisem Echo Um die Zacken der Felsengrotte erstarb Die Sänger oben schwiegen Inga aber hob jetzt Die verweinten Augen zu ihrem Gatten Oh André Denn meines Weibes Herz verlangt nach solchem Sang So will ich euch nachher auf den rechten Weg geleiten Wohl erschraken die Männer oben Ob der Weisung aus unsichtbarem Munde Der Liederpjörn aber fasste schnell ein mutig Herz Und dann begann er das Lied Welches damals auf allen Lippen lag Welches über die Täler und Heiden ganz Islands schwebte Das Lied vom starken André und der schönen Inga Diese aber horchte wieder mit verhaltenem Atem Und Björn sang von Andrés Kraft und Ingas Schöne Und wie sie ihres Vaters Stolz und Freude gewesen Da bedeckte Inga abermals ihr Angesicht mit ihren Händen Dann sang er von jenem sonnenhellen Pfingsttag Und von seinem düsteren Ende durch Schön Ingas Verlust Er sang von des Vaters Kummer Und von seiner Gattin stillem Leid Von dem Zerfall des einst so stattlichen Hauses Und dann klagte sein Lied um den Tod Der stillen, bleichen Mutter Ingas Hände sanken plötzlich vom Antlitz nieder Und ihre Tränen versiegten Björn aber sang weiter Von dem Schmerz des einsam zurückgebliebenen Mannes Der ihm das Haar gebleicht Und zuletzt das Herz gebrochen habe Niemand habe an seiner Bar geweint Denn Inga, sein einzig Kind, habe ihn verlassen Für ewig Und gedenke nicht mehr des väterlichen Daches Das Lied war zu Ende Der Gesang verstummt Aber aus der Tiefe scholl es jetzt zu den Männern herauf Wie der Klang einer zerspringenden Seite Es war der letzte Laut von Ingas Lippen Denn der Herz, das Heimwehkranke Brach bei dieser Trauerkunde Und das schöne Haupt Sank sterbend zurück gegen die Felsenwand An der vorüber des Häkler ewige Kluten walten André aber spiel laut auf In wahnsinnigem Schmerz Riss sein Weib mit starken Armen empor an seine Brust Und nannte sie mit all den zärtlichen Namen Welche Liebe und Verzweiflung auf seine Lippen legten Umsonst Sie erwachte nicht wieder Regungslos lag sie an seiner Brust Ihren weißen Händen aber entglitt jetzt haltlos das unheilbringende Kästchen Rollte abwärts durch die Felsenöffnung Und versank in der wallenden Klut drunten Da erbebte der Berg in seinen Tiefen Donnernder Laut stieg aus dem Schlund aufwärts Die Klut wogte siedend und brausend empor Und ihr roter Widerschein floss über Ingas totes Antlitz Einen Augenblick hob der Riese seine Augen Von dem lieben Bild auf das herannahende Verderben Ihm galt der Tod nichts mehr Seid er ihm die geraubt, die seines einsamen Lebens Sonne gewesen Aber er entsann sich der Verirrten draußen Die das Verderben ereilen musste Wenn er ihnen nicht den Weg zur Rettung zeigte Und wie auch der Schmerz an seinem Herzen nagte Er gedachte seines Wortes mit jener hehren Treue Die sein Geschlecht so hoheitsvoll schied Von dem verhassten Menschengewirm Noch einmal blickte er umher in dem Rund Das ihm und seinen Vorfahren Heimat gewesen Dann drückte er sein totes Lieb an sein Herz Und schritt mit ihr durch den verborgenen Eingang hinauf zur Oberwelt Im nächsten Augenblick stand er hoch und her vor den bebenden Wanderern Die sich ratlos zusammenträngten unter dem Felsendach Während nur wenige Schritte von ihnen entfernt dichter weißer Dampf Aus dem weiten Krater rund emporstieg Und die kochende Lava immer höher empor schwoll Dort hinüber gehen Norden Sprach der Riese ernst und winkte mit dem Haupt hinüber Dort jene dunklere Spur ist der Weg Der zu eurem Ziel führt Aber zögert nicht länger Jetzt quoll der Lavastrom donnernd und zischend Über den Rand des Schlundes Und gleich einer rotklühenden Riesenschlange Brach er seine majestätische Bahn durch den dichten Schneerings umher Und bebend mit angstbleichen Lippen Flohen die geängstigten Wanderer dergegen zu Die ihnen das Riesenhand bezeichnet Er selbst aber Als könne der verheerende Klutstrom ihm nimmer den Fuß versehren Wandte sich langsam gen Osten Und schritt Sein totes Weib am Herzen Jener ungeheuren, unerforschten Gletscherwelt entgegen Aus der kein Sterblicher jemals Kunde bringen wird Als Pjörn, der Liederreiche, in hastigem Lauf sich forschend einmal wandte Sah er, wie der rote Lavastrom südwärts der Ebene zulengte In der Ingers Heimat lag Unterdessen überschritt der Riese königlichen Ganges Mit der Toten in den Armen die Kränze des ewigen Eises Die Lava ist längst schon verkühlt Aber auf ihrem glühenden Weg hat sie erstickt Was frühere Feuerströme unberührt gelassen Die Trift, auf der einst Inga den Worten Andres gelauscht, gleicht nun einem resenhaften Totenfeld Das Haus, an dessen traulichem Herdfeuer vor Zeiten Andres Hand die Runenzeichen der Geliebten in die glänzenden Schindeln Geschnitzt, ist von seiner Stätte fortgewischt Als hätte es nimmer darauf gestanden Und Schlacken und Asche decken den Boden Auf welchem vor dem warme Herzen in Lust und Leid gepocht Ferntroben aber, in jener Eisregion Die hunderte von Meilen Eslands Boden bedeckt Schläft Inga in des Totengatten arm Sie liegt wie ein schlummerndes Kind an des Riesenbrust Und als müsse er ihren zarten Leib selbst im Tode noch schützen vor der grimmen Kälte Hat er sein langes, goldenes Haar wie einen Königsmantel um die Geliebte gebreitet Über dem einsamen Paar aber hat sich das ewige Eis geschlossen Gleich einem kristallnen Gewölbe Nur die Sonne huscht mit goldenem Strahl über die schimmernde Grabstätte Und der Adler des Nordens schwebt darüber hin Und schaut mit ernstem Auge herab auf die bleichen Schläfer in der kristallnen Tiefe Pjörns sangesreicher Mund ist längst verstummt Aber das Lied vom treuen André ist darum nicht verklungen Immer noch hallt es gleich dem Lied der Wogen Um die Felsenufer des nordischen Eilands Und der Wogen Vielen Dank.